Heute erzähle ich euch, wie man einen geheimen Block in Minecraft bekommt. Dafür braucht ihr die Version V1.11.0. Übrigens ist auf dem Handy die Version. So, zuerst, also ihr könnt auch andere Versionen nehmen. Zuerst gehen wir in den Kreativmodus und erstellen uns erstmal eine neue Welt. Der Block ist so geheim, den kennen nur wenige Leute. So, wir spawnen in ein Eisbiom. Wie schön. Ich gucke erstmal, ob ich hier ein Village finde, weil dann kann ich es noch schnell looten. Aber ich glaube, hier gibt es kein Village. Ja. So. Als nächstes müssen wir ins End kommen. Dafür benötigen wir diese Utensilien. Und was ein Widderkopf da macht, werdet ihr schon sehen. Wir müssen nämlich den Widder spawnen. So, wir platzieren erstmal ein Enderportal. Enderportal. Macht genau das, was ich mache. Habt ihr das fertig? Müsst ihr jetzt einfach nur die Enderaugen reinmachen. Und ihr müsst dann /kill eingeben, also damit ihr den Enderdrachen tötet. So, wir geben jetzt im Chat ein /e ein. So, habt ihr diesen Schritt schon gemacht? Dann müssen wir jetzt nach dem Portal, wo man die Deep Darks findet. Die Deep Darks. Ich meinte die so Trial Chambers. Nein. Ach, ihr wisst ja. So, wir müssen jetzt Ausschau halten, wo das Portal ist. Da ist es schon. Und das ist jetzt blöd, weil das kann jetzt runterfallen. Nämlich, seht ihr diesen Block? Wenn man diesen abbaut, bekommt man ihn eigentlich gar nicht. Aber ich zeige euch einen Weg, wie man ihn kriegt. Der Widder war damals verbuggt. Also in der Version, die ich hier gerade auf dem Handy spiele. So, was wir jetzt erstmal machen müssen, ist eine Plattform zu bauen, damit dieser Block nicht runterfallen kann. So. Habt ihr das jetzt schon gemacht? Zeige ich euch gleich den nächsten Schritt, den ihr machen müsst. Als nächstes baut ihr diese obere Schicht der Grundgestein ab. Ich weiß nicht, wie der auf Englisch heißt. Könnt ihr mal in die Kommentare schreiben. So, danach platziert ihr einen Widder. Das sollte nicht passieren. Das sollte eigentlich gar nicht passieren. So, wir platzieren einen Widder. Und er darf nicht rausfallen. Er darf nicht reinfallen. So. 3, 2, 1. Buff. Da ist er. Und ihr bekommt diesen illegalen Block. Nun, jetzt habt ihr diesen illegalen Block. Und damit könnt ihr ein Haus bauen. Zum Beispiel, das kann ich euch mal zeigen. Übrigens, wenn ihr im End seid, kann es passieren, dass ihr teleportiert werdet. So. Und ihr könnt mit dem Block jetzt alles machen, was ihr wollt. Wir können zum Beispiel auch mehrere Blöcke hinbauen. Ich sag jetzt mal so ein paar, 5 Stück oder so. 18 Stück. 20, 40 Stück. Das sollten genug sein. So. Jetzt spawnen wir den Widder noch ein erneut. Und dann werdet ihr gleich sehen. Warte, ich kann ja so lange noch bauen. Ich kann noch bauen. So. Und jetzt bekommen wir
mehrere Blöcke vom diesen Dings. Okay, und der Widder fliegt weg. So. Aber ihr seht schon, wir haben die Blöcke verdoppelt und haben jetzt ganz viele Dinge, also 18 Stück haben wir jetzt. So, und ich gebe jetzt nochmal /kill ein, weil der Widder wird echt nerven. Von allem, wenn er mein Haus abschießt. / Oder muss ich nur /kill? Nee. Ich muss wortwörtlich /e eingeben. So. Jetzt ist der Widder tot. Und jetzt können wir es machen. Wir können uns sogar... Warte mal, das will ich mal zeigen. Wir können uns sogar einsperren. Jo. Warte. Ja gut, würde das Laser-Dings nicht mehr sein. Ich warte noch, bis das Laser... Guck mal, das sieht echt cool aus. Man könnte denken, wir wären in einer anderen Dimension. Aber das sind wir nicht. Egal. Jetzt baue ich ein Haus. Wie immer dieses komische Pot-Haus, UFO-Haus, Alien-Haus, wie auch immer ihr es nennen wollt. Und wenn ihr nicht in dieser Version spielt, dann ist es euer Problem, denn der Widder kann sich dort bewegen. Und in dieser Version kann er es nicht, wenn er spawnt. So, ups, scheiße. So. So, Leute. Wir haben es gleich geschafft. So, ich hoffe, ich habe jetzt aus Versehen keinen Block platziert. So, ich kann jetzt schon mal hier das machen. Ja. Durch. So. Depp, bap, piep, boop. So. Bap, piep, bap, bap, bap. Ups. Bap, piep. Stellt euch vor, ihr geht in eure Minecraft-Welt rein und seht das. Das ist schon heftig. Ich nenne das Haus das Endgesteinhaus. Oh yeah. Das Endgesteinhaus sieht echt cool aus. Manchmal macht der PS. Ja, ich sag's ein bisschen nicht. Sonst wird das Video bestimmt gesperrt. Obwohl, eigentlich kann ich es sagen, Pisser. Weil meine anderen Videos wurden davon auch nicht gesperrt. Also. Schreibt mal unten in die Kommentare. Ach, jetzt weiß ich den Block. Bedrock. Bedrock war's. Ihr müsst den Bedrock abbauen. Bedrock. Halt die Klappe, Taube. Bei mir ist gerade so eine Taube. So, es wird ein 3x3 Haus. 3x3, natürlich. Ey, wir müssen mal die Endertruhen holen. Weil dann sieht's aus wie ein Endhaus. Es ist ja auch ein Endhaus. Und ich hoffe, dass euch dieser Weg geholfen hat, wie man diesen Block bekommt. Und hört auf, Mods darüber zu schreiben. Es ist keine Mod. Das gab's mal wirklich. So. Übrigens, ich habe gerade Fenster auf. Deswegen hört man, glaube ich, die Autos. So. So.
So. Ey, wir müssen noch den Boden. Den Boden müssen wir noch. Scheiße. Den Boden voller Enddinger. So. Jetzt. Oh, guck mal, hier wurde ein Block vergessen. Und es wird wieder Nacht. Aber mit /day geht es einfach. Ja? Ey, das sieht echt cool aus. Leute, verpiss dich doch. Ah, scheiße. Guck mal, die Hälfte ist schon. Warum baut er das denn ab? Ist er behindert? Jetzt auf. So. Oh yeah. Mein Haus ist so wunderschön. Es ist so einfach cool. Und Leute, ich kann ja länger aufnehmen, das was ich überhaupt noch nicht wusste. Also ich wusste es schon, aber ich dachte mir so, nee, es klappt bestimmt nicht. Aber doch, es klappt. Das ist wie in der alten Minecraft-Folgen. Eigentlich habe ich mal gesagt, dass ich 100 Tage in Minecraft spiele, aber ich habe mir so gedacht, nee. So. Oh, da ist noch eine. Man könnte denken, ich wäre in ein Endlabyrinth. Scheiße. Egal. Junge, wir laufen auf Enddingern. Hä? Digga, man kann das ja echt schlecht sehen, weil so viele Blöcke von denen da sind, dass ich es schlecht erkennen kann. Ja, und er baut es mal wieder ab. Ja, und da auch mal wieder, du Vollpfosten. Echt schön, dass du mal wieder alles abbaust, weil du so dumm bist. Guck, hier hat er auch wieder was abgebaut. Es kann doch alles nicht sein. Doch es kann sein, es kann sein, es kann sein. I know that I forget you, I forget you. Stellt euch vor, ihr seht das in eurer Minecraft-Welt. Ihr werdet euch denken, hä, was ist das? Ja. Gleich bin ich fertig, gleich bin ich fertig. Hör auf zu sneaken. So, noch ein paar Blöcke. Endlich bin ich fertig. Zeit, das Dach zu machen. Zeit, das Dach zu machen. Zeit, dir in die Fresse zu hauen. Digga, man erkennt gar nichts. Man sieht nur diese komischen Blöcke. Ich glaube, ich weiß, warum die aus dem Spiel geworfen wurden. Also nicht aus dem Spiel geworfen wurden, aber ich glaube, ich weiß, warum die so illegal sind. Weil die so komisch aussehen.
Ich habe so viele von diesen Dingern. Und mein Spiel laggt übertrieben. Wegen den Blöcken bestimmt. Und Leute, wir haben eigentlich schon die Zeit erreicht, wo ich eigentlich meine Videos beende. Aber ich kann sie länger machen. Oh yeah. See, I wanna be with you. See, I be with you. I wanna be with you. Aber ich kann das auch schlecht sehen. Hallo? Digga, irgendwas knackt hier. Digga, warum macht er das? Ich erkenne nichts mehr. Digga, das Spiel leckt auch so hart von den Blöcken. Stell dir vor, jetzt kommt Hugh rein und sagt, du hast die geheimsten Blöcke gefunden. Deswegen werde ich dich jetzt aus dem Spiel bannen. Digga, es wäre zu wild. Sehe ich hier noch was mir nicht gefällt? Okay, wir gehen einfach mal runter. Wir werden es dann ja sehen. Habe ich eigentlich Ton aus? Nee. Hört sich so leise an. Alter. Na doch, eigentlich war es richtig. Eigentlich hätte ich den gar nicht abbauen können. Niemand wird mein Haus zerstören. Ich bin super cool. Alter, Spiel laggt. Ich bin aber gleich fertig, Leute. Eine Seite noch. Hör auf, die abzubauen, du Arsch. Du Lelek. Junge, es laggt. Geh da. Du baust sie nicht ab. Wenn du sie einmal abbaust, ne? Ich hau dir in die Fresse. Kannst aber wissen. Mehr. Ich brauch mehr. Mehr. Ich brauch mehr. 3, 2. Fick dich. 3, 2. Ich hab doch hier irgendwas gerade gesehen. Ich wusste es. Okay, wir haben es geschafft, glaube ich. Da ist noch ein Fehler. Wir haben es geschafft. Endlich. Hallo? Hör auf, den Block abzubauen. Digga, wir brauchen jetzt noch eine Endkiste. Kiste. Digga, das Spiel laggt, aber scheiß drauf. Scheiß auf Lag. Wir haben es geschafft. Nein. Hier war noch was. Aber egal. Alter, das ist ein Endraum. Seht euch das an. Das sieht mega cool aus. Digga, hör auf, es abzubauen. Sieht echt cool aus. Stopp! Was machst du? Bist du behindert oder sowas naht? Kann es sein, dass du dumm bist? Du Hitler?
Toll. Jetzt muss ich alles wieder aufbauen. Kleines Stück Scheiße. Hör auf, da Sachen zu zerstören. Was machst du? Ey, Leute, man kann sich einfach nur aufregen mit diesen Spast. Bei diesen Spasti. Okay, jetzt sind wir im Endraum. Ich bin... Hör auf... Jetzt sind wir im Endraum. Wir sind im Endraum. Oh yeah. Okay, Leute, ich würde sagen, wenn euch das Tutorial gefallen hat, lasst auf jeden Fall ein Like da, lasst ein Abo da. Ich bedanke mich fürs Zuschauen. Und ja, wir sehen uns am nächsten Morgen wieder. Falls ich morgen ein Video hochlade, mal gucken. Auf jeden Fall, bis morgen. Warte mal, was? Bis morgen? Wieso? Hör auf, die Sachen alle abzubauen. Warte, Leute, ich muss noch einmal kurz was regeln. Du Keck, hörst auf, die Sachen abzubauen. Kleiner Adolf. Ey, der macht so vieles kaputt, Alter. Ich könnte den in die Fresse hauen. Ja. Ihr solltet euch versegnen über mein Haus. Denn mein Haus ist eine wahre Kunst. Ey, Alpaka-Händler, verpiss dich. Ganz ehrlich, dich braucht man hier gar nicht. Verpiss dich aus diesem Scheißspiel. Sonst hau ich dir in die Fresse. Leute, den müsste man immer töten. Immer töten. Immer raufhauen. Immer raufhauen. Mit seinen Alpakas. Und jetzt bekommt der Spast auch was er kriegt. Okay, Leute, ich bedanke mich fürs Zuschauen. Wir sehen uns in der nächsten Minecraft-Folge wieder. Und ja, bis bald.